Ja, heerscht de Frieden. Im Moment schon, gell? Bei der Aufnahme läuft, oder? Im Moment noch. Artillerie ist bereit. Die zwo do, wo weit losse ich die? Bereit zum Angriff. Schnell! Artillerie ist bereit. Und T34, wird der Wüttel was? Löscht sie aus. Bereit zum Angriff. Экипаж, к бою! Hör mal, ja, der Kommando. Ein Wüterich. Ich glaub, die, wenn du immer hast, dann bist du unschlagbar. Wir sind bereit. Sehr wohl, Herr Oberst. Pioniere, zu Befehl. Herr Oberst! Dann mag behaupten, unten ist Frieden, oder? Aber sollten die kommen, dann kriegen sie eine feurige Überraschung. Wir sind bereit. Mein Panzertrupp. Setzt ma um. Wobei, wart einmal. Da wären noch welche. Einheit bereit. Los geht's. Meine Panzerlein auf der 9. Los, los, los. Durch. Da sind wir, Mann. Stehen die da drinnen? Da zumindest nicht, gell? Los, los, los! Weil du ein bisschen die Umgebung abfahren. Ob das sicher ist. Weiter geht's. Oh, dort am Acker. Ja gut, nix zu holen. Los geht's. Und los geht's. In Stellung. Einheit bereit. Schneller! Was sagst denn? Frontaler Angriff auf die Panzer. Mit fünf Stück. Da war die kriegen klar. Und? Jeden Runden, oder? Natürlich. Herr Oberst. Ja. Los, los, los! Warte mal, lass die durch. Nimm du zwei. Herr Oberst. Ja. Einheit bereit. Die ZiS 3. Wenn die schnell sind, dann schalt ihn aus. Einheit bereit. Oder er ist schneller. Artillerie ist bereit. Aber war er nicht. Du bist auch. Herr Oberst. Schneller! Männer, etwas flotter. Sehr wohl, Herr Oberst. Schneller! Wir brechen durch. Ja. Schnell! Artillerie ist bereit. Bei der Field Gun. Parkt emol. Her mit Nummer. Damit ich die gleich mol unter Beschuss nemmen kann, wenn die anrücken. Artillerie ist bereit. Herr Oberst. Los, los, los! Artillerie ist bereit. Bei der, mit der General. Der marschiert mit obi. Un nit mehr in das Dorf. Bereit zum Angriff. Ja. Bei der, die brauch ich, ja. Artillerie ist bereit. Do eine Zis. Die schleppt der da auf. Oder schleppt die do her? Herr Oberst! Bereit zum Angriff. LKW bereit. Sind unterwegs. Herr Oberst! So, da haben wir noch ein paar Reservetruppen. Hol ich mich so. Schnell! Und General, kann ich da daheim? Schneller! Aha, verstehe. Oder war das schon die große Verteidigung? Sehr wohl, Herr Oberst. Erwarte Ihre Befehle. Erwarte Ihre Befehle. Ivan, wie schaut's denn aus? Hat er nix mehr? Nicht um die Zeit. Jawohl, Herr Oberst. Jawohl, Herr Oberst. Aha, so erinnert. Verstanden. Die Field Gun. Herr Oberst. Schneller! Artillerie ist bereit. Bereit zum Angriff. Okay, Burm, seid ihr ready? Los, los, los! Den haben wir wickert. Und zwar wie ein Profi aus der Ferne. Alter, zwei Schuss, zwei Treffer. Genauso lernt er auf der Landserschule. Schneller! Wird gemacht. Sehr wohl, Herr Oberst. Herr Oberst. Jawohl. Angetreten. Das haben die LKWs, die ich nicht mehr brauch. Los geht's. Juck's mir da durch. LKW bereit. Sind unterwegs. Da weiß ich zumindest, wo die Feinde sitzen. Und der schleppt immer noch. Artillerie ist bereit. Herr Oberst. Schneller! Sagt mal, Buam, waren die Seiten sicher? Sehr wohl, Herr Oberst. LKW bereit. LKW bereit. Und dann macht es Bumm. Da rüben gleich. Tötet sie! Bereit zum Angriff! Schneller! Ja. Ja, ja. Los, los, los! Schnell! Schneller! So, die Herrschaften, die sitzen noch in den Ecken, gell? In ihren bescheuerten Packs. Mein Moped, wo han die gehabt? Ja. LKW bereit. Sind unterwegs. Den schickt mir da uff. Hey, Moped. Herr Oberst. So, ein Stück hab ich noch. Ja. Artillerie ist bereit. Sehr wohl, Herr Oberst. Erwarte Ihre Befehle. Bereit zum Angriff. Los, los, los! Feuer! Ja. Schneller! Ja, dieser futt, gell? Ja. Dem is der Sack voll. Los, los, los! Warte, kommt der Panzer. Ja gut, heftig. Ja, Mann, ich will ohne, mit die Panzer. Wir sind bereit. Bereit zum Angriff. Wir sind bereit. Weiter geht's. Bitte bereit, dann nummer doch. Jetzt machen die Nazis ernst. Bereit zum Angriff. Ja. Artillerie ist bereit. Mein Moped, der saß mir da durch. Ja. Feuer! Da is Russ, der Schattblick, gell? Wenn der da rumsaust. Bereit zum Angriff. Ja. Löscht sie aus. Freunde, wir greifen an. Frontal mit Infanterie. Vorwärts! Feuer frei! Ja. Vorwärts! Löscht sie aus. Мужики, быстрее! Löscht sie aus. Hier steht immer noch, wie? Feuer frei. Vorwärts. abgefunn. Wo die blidden a gleich. Vorwärts! Herr Oberst! Vorwärts! Wie schaut denn hinten aus? Pioniere bereit. Werd's versuchen. Sag mal, wir haben die brauchen ein bissel Munition, oder? Die haben da einiges verballert. Bereit zum Angriff. Schnell! Herr Oberst. Kommandos, in Position. Wir sind bereit. Pioniere am Reparieren. Bereit zum Angriff. Vorwärts! Bereit zum Angriff. Sehr wohl, Herr Oberst. Herr Oberst, du gehst mit, gell? Jawohl, Herr Oberst. Ab an die Front. Ja. Neue Befehle? Zu Befehl. Herr Oberst! Schnell! Herr Oberst. So, meine Aufnahme, die läuft noch, gell? Erstaunlicherweise. Seit 22 Minuten. Und ich voller Stolz. Pioniere bereit. Herr Oberst, vorwärts! Neue Befehle? Und Mister Pionier, bist du fertig? Der klappert dann jeden ab, gell? Sanitäter bereit. Sind unterwegs. Pioniere bereit. Ja, Mann, da gehen wir weiter. Mal gelangt. Haben wir gespeichert. Und zum Angriff. Herr Oberst! Schneller! Wir sind bereit. Herr Oberst. Autobahn. Jetzt kommen die Nazis mit ihrem Auto. Vorwärts! Wir sind bereit. Schneller! Bereit zum Angriff! Vorwärts! Vorwärts! Einheit bereit. Löscht sie aus. Herr Oberst! Vorwärts! Einheit bereit. Экипаж, к бою! Herr Oberst! Wir sind bereit. Jawohl, Mann. Mit vereinten Kräften, gell? Herr Oberst! Ja. Grad der Panzer 1 ist zum Problem geworden. Wir sind bereit. Wir sind bereit. Los, los, los! Bereit zum Angriff! Vorwärts! Ja. Für unser Vaterland! Ja. Ja. Herr Oberst! Feuer frei! Wir sind bereit. Herr Oberst! Schnell! Der will ja wirklich jetzt im Gebüsch. Herr Oberst! Schnell! Vorwärts! Oh, Baby, wart amal. T-70. Vorwärts! Für unser Vaterland! Löscht sie aus! Los, los, los! Löscht sie aus! Schneller! Los geht's! Ja, na, sind die noch mehr. Soll ich sagen, das war's, oder? Mit die Russen. Los, los, los! Bereit zum Angriff! Schnell! Bereit zum Angriff! Herr Oberst! Mein Trüppchen null. Feuer frei! Herr Oberst! Wir sind bereit. Hey, da steht da außen noch einer. Freiwillig zieht der nicht aus. Löscht sie aus! Herr Oberst! Wir sind bereit. Angriff! Wir sind bereit. Weiter geht's. Angriff! Wir sind bereit. Schneller! Moment, Moment. Der will zum Ausziehen bewegen. Mit aller Härte. Einheit bereit. Bereit zum Angriff. Schnell! Sehr wohl, Herr Oberst. So, ich sag mal, ich kann hier langsam übersetzen, oder? Mit meinen Offizieren. Weil der Plan war, dass ich die da oben fahr. Bereit zum Angriff! Vorwärts! Zu Befehl. Neue Befehle? In Ordnung, werd's versuchen. Einheit bereit. Den Omat. Weiter geht's. Alle Runden. Herr Oberst. Ja. Vorwärts! Vorwärts! Ja. So, meine Veteranen an die Kanonen. Sehr wohl, Herr Oberst. Jawohl. Herr Oberst. Vorwärts! Ja, der Bomber, wo bist du doch? Mein Bruder, ein Fehlschuss. Sehr wohl, Herr Oberst. Erwarte Ihre Befehle. Zu Befehl. Und der Plan gut? Schaut nicht so aus. Jawohl, Herr Oberst. Oder der wollt doch. To the west. Im Westen sin wir nicht, oder? Wir sin grad im Osten. Pioniere. Aber dort im Westen noch die Brücke. Werd's versuchen. Am Reparieren. Bleib mit da unten aus. Artillerie ist bereit. Artillerie ist bereit. Artillerie ist bereit. Herr Oberst! Schnell! Vorwärts! Die Burschen schickt zu der Ober. Sehr wohl, Herr Oberst. Wir sind bereit. Los, los, los! Sind unterwegs. Neue Befehle? In Ordnung. Werd's versuchen. Sie wünschen? Los, los, los! Sehr wohl, Herr Oberst. Schneller! Alter, schneller, wenn ich bitten darf. Neue Befehle? In Ordnung. Werd's versuchen. Sehr wohl, Herr Oberst. Jawohl, Herr Oberst. Bereit zum Angriff. Ja. Neue Befehle? In Ordnung. Werd's versuchen. Also, das Brückchen steht. Sehr wohl, Herr Oberst. So, nochmal gespeichert. Und nun wieder. Schneller! Ich mein, die sin mal erobert, oder? Die Stadt hammer. Die sin in Sicherheit. Im Fall der Fälle sollt's gelangen, oder? Capture the town. Warum klappt das noch nicht? Da bringen noch Verstärkung. Da kommt dann noch was daher. Bereit zum Hey Bruder, ich hab's ja schon. Oder ist da noch jemand daheim? Schnell! Bereit zum Angriff. Ja. Einheit bereit. Herr Oberst! Schnell! Die Triple Null. Sehr wohl, Herr Oberst. Jawohl, Herr Oberst. Sehr wohl, Herr Oberst. Zu Befehl. Einheit bereit. Los geht's. Bereit zum Angriff. Ja. Herr Oberst! Schnell! Wir sind bereit. Schneller! So, ich mag fast behaupten, irgendwas hab ich übersehen. Eine Kleinigkeit. Pioniere bereit. LKW bereit. Weiter geht's. Bereit zum Angriff. Herr Oberst, ja. Ja. Schnell! Einheit bereit. Angriff! Oder? Löschen sie aus. Sind die irgendwo drin, die Säcke? Löschen sie aus. Des Öfteren. Aha, seht ihr, da war einer. Feind in Sicht. Feind in Sicht. Löschen sie aus. Ja, Herr Oberst. Herr Oberst! Vorwärts! Ja. Ja. Einheit bereit. Ja, wird man wieder alle Häuser checken. Verstanden. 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 Feind in Sicht. Angriff. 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 Verstanden. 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 Einheit bereit. Angriff. Feind in Sicht. Feind in Sicht. Und der schaut aus. Kriegt keiner mehr. Verstanden. Ja gut, capture the town, gell? Los geht's. Neue Befehle? Am Reparieren. Sehr wohl, Herr Oberst. Herr Oberst, vorwärts! Ja, ja. Feuer frei! Und wird geballert. Ja. Herr Oberst, schnell! Bereit zum Angriff. Schneller! Wenn ich voll eine reingesungen. Ja. Artillerie ist bereit. Artillerie ist bereit. Artillerie ist bereit. Löscht sie aus. Freunde, jetzt haben wir's.